Warum willst du dich ändern? Nein, ernsthaft. Warum willst du das? Du kannst mir jetzt 3 Gründe nennen, die dein Leben positiv beeinflussen würden, wenn du dich jetzt verbessern würdest. Was würde sich ändern? Fällt dir nichts ein? Dann ist dieses Video nichts für dich. Schalte bitte jetzt ab, weil egal was ich dir jetzt sagen werde, wird es dir nicht helfen. Vielleicht wird es dich ein bisschen motivieren, aber weil du keinen wirklichen Grund hast, um dich zu verbessern, dann wirst du dich nicht daran halten. Also wenn du nicht 3 Gründe hast, dann überspringe das Video und komme zurück, wenn du soweit bist. Heute werde ich euch ein paar Tipps geben, damit ihr das Beste aus euch holt, wie ihr auch tun solltet, falls ihr glücklicher und mental stärker werden möchtet. Die erste Sache, die ihr tun solltet, um euer Leben zu verbessern, ist aufhören, in der Vergangenheit zu leben. Zeige mir die Vergangenheit. Wo ist sie? Siehst du sie? Du kannst mir die Vergangenheit nicht zeigen. Weißt du warum? Weil die Vergangenheit nur in deinem Kopf existiert. Die gibt es jetzt nicht. Du denkst nur über sie und diese Gedanken halten dich auf, dein Leben zu planen und den heutigen Tag völlig zu leben. Du wirst von deinem Verstand auseinandergenommen und du kannst nicht mal was dagegen tun. Wir können die Vergangenheit nicht ändern. Was wir getan haben, ist nicht mehr zu ändern und was uns passiert ist, kann man auch nicht ändern. Die Jahre vergehen, wir werden älter und in der Zeit denkst du immer noch an die Vergangenheit? Ernsthaft? Hier sind ein paar Dinge, die du tun kannst. Anstatt dich auf deine Vergangenheit zu konzentrieren, plane deine Zukunft und den heutigen Tag. Wie soll deine Zukunft aussehen? Hast du überhaupt irgendwelche Ziele? Was inspiriert dich denn? Wenn du Ziele und Aufgaben zu tun hast, hättest du keine Zeit, um über die Vergangenheit zu denken und über alle möglichen Sachen zu jammern. Also vergebe dir für Fehler, die du gemacht hast und gucke nicht mehr zurück. Du hast keine Zeit mehr zu verschwenden. Wir alle machen Fehler. So ist das Leben halt. Es gibt niemanden auf der Welt, der noch nie einen Fehler gemacht hat. Ich habe sehr viele Fehler gemacht und mache immer noch. Und habe realisiert, dass wer versucht, keine Fehler zu machen, nicht wirklich vorankommen wird, sondern er wird für immer in seiner kleinen Komfortzone bleiben und weiterhin über seine Situation sich ärgern und jammern. Versuche nicht immer Fehler zu vermeiden, mache deine Fehler, mache deine Erfahrungen, lerne daraus und wachse. Weil der beste Weg, um zu wachsen, ist Erfahrungen zu machen. Die Theorie reicht nicht aus. Du kannst nicht direkt alles richtig machen. Und wer so tut, als ob er alles richtig macht, der ist halt ein Heuchler. Was ich dir als nächstes sagen möchte, ist, höre auf, dich zu beschweren. Wir alle haben Probleme. Wir alle sind nicht perfekt. Akzeptiere deine Situation und tu das Beste daraus. Es gibt Menschen, die schwierige Situationen nutzen, um zu wachsen, und es gibt auch die, die eine Opferhaltung nehmen. Du hast die Wahl. Ja, ich weiß, vieles, was passiert, ist ungerecht und vieles macht dich traurig. Aber was willst du jetzt machen? Willst du dein ganzes Leben lang jammern und dich über alle möglichen Sachen ärgern? Ob du schuld bist oder nicht, interessiert niemanden. Übernehme trotzdem die 100%ige Verantwortung für alles, was dir passiert. Egal, ob es gerecht ist oder nicht. Weil nur so wirst du alles dafür tun, um glücklicher und innerlich stärker zu werden. Eine andere Sache, mit der du anfangen solltest, ist gesünder zu leben. Ich weiß, alle sagen, bleib so wie du bist, lebe deinen Körper so wie er ist und so weiter. Und ja, lebe doch deinen Körper und dich selbst. Aber es wird dich viel glücklicher machen, wenn du einen gesunden Körper hast. Was ich meine ist, dass du langsam anfangen kannst zu trainieren und gesünder zu essen. Und schau mal, was passiert. Du wirst erfahren, dass deine Laune sich auch ändern wird. Und du musst gar nicht so intensiv trainieren. Du kannst einfach täglich spazieren, tanzen, Tennis spielen, mach was du willst. Mache halt was und sitze nicht den ganzen Tag. Als nächstes achte darauf, wie es dir innerlich geht. Ich habe mittlerweile beobachtet, dass die meisten Menschen mit sich selbst nicht zufrieden sind. Und wenn du mit dir selbst nicht zufrieden bist, dann überträgst du diese Energie auch zu deinen Mitmenschen. Dadurch entsteht eine Kettenreaktion, weil Menschen, die mit sich selbst nicht glücklich sind, sind meistens oft geärgert und beeinflussen ihr Umfeld negativ. Vielleicht wurdest du mal betrogen, belogen, ausgelacht und generell halt verletzt und kannst dich jetzt nicht mehr anderen vertrauen und lieben. Die gute Nachricht ist, dass es heutzutage viele Methoden und Therapien gibt, um sich innerlich wohler zu fühlen. Alle Emotionen, die du in der Vergangenheit unterdrückt hast, müssen aus dir raus. Du wirst sehen, dass es dir letztendlich gut tun wird, darüber zu reden und ein Trauma nach dem anderen abzuarbeiten. Du kannst auch lernen, wie man mit seinen Gedanken und Emotionen besser umgehen kann. Das wird dir extrem helfen. Eine weitere Empfehlung ist, Abstand von toxischen Menschen zu halten. Die meisten Menschen haben Angst, alleine zu sein und sind auch sehr abhängig. Aus diesem Grund behalten sie toxische Beziehungen in ihrem Leben. Und sei mal ehrlich, wie fühlt sich sowas an? So ein Umfeld wird dich stark negativ beeinflussen, weil immer wenn du versuchen wirst, nach oben zu kommen, werden sie dich wieder zurückholen. Du musst eine Sache realisieren. Du kannst ändern, wie du dich fühlst, aber du kannst nicht ändern, wie andere sich verhalten. Jeder muss die Arbeit für sich selbst tun. Deine Verantwortung ist, wie es dir geht und wie du dich verhältst. Und wenn es dir scheiße geht, dann ist es dein Problem. Manchmal ist sogar deine Familie toxisch. Ich weiß, das tut weh, aber du musst dich von denen distanzieren. Weil toxische Menschen für jede Lösung ein Problem haben und mögen halt das Drama. Aber sei denen nicht böse, verzeihe alle, die dich verletzt haben. Du musst ihnen nicht verzeihen, weil es ihnen jetzt leid tut, sie sind es nicht.
Du musst ihnen vergeben, damit du eine Last weniger in deinem Herzen trägst. Weil wenn du noch viel Hass und Wut in dir hast, wirst du nicht wachsen können. Es ist so, als ob du an Verhaltensweisen anderer leidest. Hass und Wut sind Gifte, die wir uns selbst geben. Also befreie dein Herz von diesen Emotionen und schau nach vorne.